Liebe ist das Spiegelbild des Herzens. Gott hat uns Hingabe gelehrt. Und Erfüllung ist das Ziel des Lebens. Du hast wieder Musik in mein Leben gebracht. Und dadurch das Glück. Die wahre Liebe begegnet dir nur einmal im Leben. Und wenn sie es ist, kann keine Macht, keine göttliche und keine irdische sie aufhalten. Erst wenn die richtige Frau in das Leben eines Mannes tritt, wird sein Leben einen Sinn haben. Die wahre Liebe begegnet dir nur einmal im Leben. Und wenn sie es ist, kann keine Macht, keine göttliche und keine irdische sie aufhalten. Im Tal war die Jahreszeit der Liebe angebrochen. Die Knospen der Erinnerung waren auf die Zweige gestoßen. Unzählige Blüten vergangener Augenblicke hatten sich geöffnet. Unausgesprochenes, nie erhörtes Verlangen. Halb schlafen, halb schon erwachen. Betrachtete neugierig das Leben, wie es Vogel für Vogel vorbeifloss. Jeder Augenblick schien wie neu, und doch war er immer derselbe. Ja, es ist das gleiche Leben. Liebe und Verlangen erfüllt, in dem sich begegnet und Abschied nehmen muss. Dieses Gefühl ist die Zeit wie ein Wasserfall verwendet, das davonfließt. Leise flüstert die Sonne, dass im Tal des Herzens nie die Jahreszeit der Liebe angebrochen sei. Die Knospen der Erinnerung waren aus den Zweigen gesprossen. Unzählige Blüten vergangener Augenblicke haben sich geöffnet. Die Liebe, was verbindet sie mit der Musik? Inspiration. Liebe und Musik sind miteinander verknüpft, denn beides kommt direkt aus dem Herzen. Das Schicksal von beiden hängt davon ab, was euer Herz sagt. Wenn euch euer Herz sagt, dass ihr eine Frau liebt, dann lasst ihr es ihr wissen. Ihr zerbrecht euch vorher nicht den Kopf, ob sie eure Gefühle erwidert oder nicht. Tut einfach, was euer Herz euch sagt. Die wahre Liebe begegnet ihr nur einmal im Leben. Und wenn sie es ist, kann keine Macht, keine göttliche und keine irdische sie aufhalten. Erst wenn die richtige Frau in das Leben eines Mannes tritt, wird sein Leben einen Sinn haben. Die wahre Liebe begegnet ihr nur einmal im Leben. Und wenn sie es ist, kann keine Macht, keine göttliche und keine irdische sie aufhalten. Das ganze Leben besteht nur aus Lieben und wiedergeliebt werden und aus sonst gar nichts. Nun gibt es alles hier. Musik, Freundschaft, Liebe. Das ganze Leben besteht nur aus Lieben und wiedergeliebt werden und aus sonst gar nichts. Erst wenn die richtige Frau in das Leben eines Mannes tritt, wird sein Leben einen Sinn haben. Die wahre Liebe begegnet ihr nur einmal im Leben. Und wenn sie es ist, kann keine Macht, keine göttliche und keine irdische sie aufhalten.